Hallo, heute bei Reingedruckt geht es um SolidWorks und die kostenlose und legale Installation davon. Wer SolidWorks kennt, weiß es zu schätzen, würde sich auch darüber freuen, wenn es kostenlos zur Verfügung gibt. Und fangen wir einfach an. Dieses kleine Fenster hier, ja, kann man haben, muss man nicht. Auf jeden Fall, ich will es nicht haben, also weg damit. Kleine Information, der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung. Die Cookies möchte ich auch alle nicht haben, also speichern, weg damit. Und schon sind wir auf der Seite für SolidWorks Privatanwenderlizenzen von der Firma MBCAD. Das, was wir jetzt hier machen müssen, ist den Namen und die E-Mail-Adresse eintragen. Machen wir einfach mal schnell. Das Ganze abschicken und wir bekommen eine E-Mail von MBCAD. Guckt auch bitte vorsichtshalber in den Junk-Postkasten nach, weil manchmal findet sich die E-Mail dort auch. Wenn ihr dann die E-Mail bekommen habt, ist dort drin ein Link zu finden. Da drückt ihr rauf und dann öffnet sich diese Seite und es wird automatisch veranlasst, dass ihr eine weitere E-Mail bekommt. Die öffnet ihr dann auch und da findet ihr dann auch wieder einen Link und dann kommt ihr auf folgende Seite. Die Cookies akzeptiert ihr wieder oder nicht. Ich gehe meistens gerne in die Einstellung rein. Möchte ich alles nicht haben, speichere ich ab. Oh, geht einfach nicht so. Ich muss ablehnen direkt. Also machen wir das auch. Und gespeichert. Jetzt schreiben wir hier unseren Namen, unsere E-Mail-Adresse und dass wir Privatanwender sind ein. Hier kommt der Privatanwender rein. Haben wir schon eine Produktlizenz, ja oder nein? Dann schreiben wir hier in dem Fall, weil es ist ja eine Neuinstallation auch für euch dann, also schreibt ihr dann nein. Wenn ihr schon eine Lizenz habt, müsst ihr ja schreiben. Wir möchten definitiv das aktuelle haben, sprich von 1921 bis 1922 und hier drüben haben wir das Nein vergessen. So, hier schreibt ihr das mitgelieferte kleine Wörtchen mit rein, was in der E-Mail auch zu finden ist. Und danach den Download ausführen. Je nachdem, wie schnell ihr euer Rechner habt, so schnell geht es dann halt auch. Das müsst ihr dann einmal akzeptieren und fortfahren. Dann findet ihr hier zwei Seriennummern, die ihr habt. Vorher waren ein bisschen mehr dabei. Da waren 60-Tage-Trails mit dabei gewesen. Die sind jetzt komplett weg und wir drücken auf Herunterladen. Jetzt müsste der Download starten. Genau, da ist er. Je nachdem, wie schnell der Rechner ist oder die Internetverbindung ist. Dementsprechend geht es dann. Wenn der Download abgeschlossen ist, öffnet sich automatisch dieses kleine Fenster, entpackt das Ganze, bestätigt es und damit geht die Installation dann auch schon los. Auf diesen Computer installieren, das ist klar. Hier steht deshalb schon Seriennummern drin, weil ich schon mal eine Lizenz hatte und möchte sie letztendlich hier nur verlängern oder aktualisieren. Also schmeiße ich alles das erstmal hier raus, kopiere die Lizenz nochmal rein, füge das wieder ein. Ihr braucht dann bloß kopieren und einfügen machen. Hier schmeiße ich auch raus. Hopp, hopp, hopp. Kopieren. Und einfügen. Bestätige das Ganze. So. Und hier in dem Feld ändere ich von meiner Seite ja gar nichts. Wenn ihr natürlich einen anderen Speicherort wählen möchtet oder
Habt ihr die Möglichkeit, ihr könnt die Einstellung verändern. Ich mache einfach weiter und lasse euch mal ganz kurz mit die Bilder allein und melde mich, wenn die Installation fertig ist. Die Installation ist jetzt fertig. Jetzt haben wir hier noch ein bisschen was an Informationen. Und oben der kleine Haken, den würde ich drinnen lassen. Das sind die neuen Funktionen ganz gut erklärt, die bei SolidWorks 2021 mit drin sind. Und unten drunter, da steht dann halt so ein kleines Information, ob man an das Partnerprogramm teilnehmen möchte. Ja, ich möchte teilnehmen, nein, danke oder erinnere mich später. Ich entscheide mich für erinnere mich später. Und damit ist die Installation komplett abgeschlossen. Jetzt öffnet sich so ein kleines Handbuch sozusagen. Ups, ich muss hier wieder eine Software aktualisieren. Machen wir später. In dem Handbuch sind einige Tutorials drin beschrieben. Ich werde mit euch auch einige davon durchgehen. Und ja, ich gehe davon aus, wir werden viel Spaß dabei haben. Und ja, jetzt schließen wir das Ganze mal. Komplett. Und wir öffnen SolidWorks. Damit ihr auch seht, dass es einfach so funktioniert. So, bei mir sind hier schon einige Sachen drin, weil wie gesagt, ich hatte SolidWorks schon vorher auf meinem Rechner drauf. Ja, werde mit euch natürlich viele Sachen gemeinsam gestalten, werde viele Fragen beantworten, soweit es mir möglich ist. Wenn nicht, werde ich die Informationen für euch raussuchen, um die Frage dann halt zu beantworten. Bedanke mich natürlich fürs Zuschauen und ja, falls euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben, abonniert den Kanal und falls ihr kein Video mehr verpassen wollt, da gibt es die kleine Glocke und ja, ciao, bis zum nächsten Mal.